Schau mal, da drüben. Oh, Karina-sama. Hey, seht, Karina-sama. Eine Lady der Veriti-Familie. Hallo, wie geht es euch? Ah, der Leistjunge begleitet euch. Ihr seht aus wie ein junges Paar. Lester, danke, dass du unsere Stadtuhr repariert hast. Kein Problem. Ich helfe doch gerne. Das reicht. Kommt doch mal mit, ihr zwei. Bis bald, meine Herren. Danke euch allen. Meine Damen und Herren, kommen Sie her und sehen Sie meine Show. Agnes Bulasch, die weltbeste Puppenspielerin. Wow, eine Straßenperformance. Also dann. Und Cap! Tada! Klasse, sie sehen so lebendig aus. Automatische Puppen? Automatik? Automatisch? Was bedeutet das? Benutzen wir doch eine lebendige Atmosphäre. Tango! Ja! Das ist doch die Katze von vorher. Tango, sag den Leuten doch bitte Hallo. Ich bin Tango und stehe euch zu Diensten. Die Katze kann sprechen? Unglaublich. Das ist das erste Mal, dass ich so etwas Verrücktes sehe. Und Nichan, du bist ja richtig leicht zu beeindrucken. Unser heutiger Special Guest ist ein Juwel der F-Area, Karina-sama. Bitte Applaus, bitte. Ich? Und die beste Puppenspielerin der Straßenakrobatik zeigen Ihnen den Höhepunkt der Show. Ah, Bocci, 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 Bocci. Nächster, hilf mir. Gib dein Bestes, Karina-sama. It's Showtime. Warum passiert nur mir immer so etwas? Das Puppentanzfest. Wow, es scheint jedem hier zu gefallen. Darf ich? Ja, Haha. bist du okay? Ich bin nur hingefallen. Na, warum tanzen wir nicht einfach langsamer? Ich danke euch, meine Freunde. Das war die Show der weltbesten Puppenspielerin Agnes Bulasch. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Danke, danke. Danke, danke.